Hier an die Gabelung bitte, danke. Huch. Wo bin ich denn jetzt hier? Ach! Ah, cool. Zurück. Könnte das... Links, rechts. Ach, da vielleicht aus. Rechts. Das wäre rechts, das wäre links. Ich verlaufe mich hier gerade. Hoffnungslos. Hoch. Komm ich hier auch wieder? Gehen zur Pfad. Wieso zurück? Machen wir es einfach mal zurück. Links. Ich werde mich gleich hoffnungslos verirren. Links. Rechts. Links, rechts. Rechts. Zurück. Ich kenne mich nicht aus. Jetzt immer halt hier ein bisschen rum. Vielleicht findet man doch den Weg. Hier ist eine Schlucht. Dann kann ich nur hier rüber. Untersuchen schon bitte. Danke. Danger. Open ravine. Tiefe Schlucht. Ja, schön. Und wie komme ich hier jetzt wieder raus? Hallo? Kann man das einer sagen? Ich will raus. Huch. Ich kenne mich gar nicht mehr aus. Ich würde gern aus dem Wald. Huch. Looks like an old abandoned campsite. I can't pick that up. Ich will hier raus. Gucken, wie es damals aussah. Schön. Jetzt bin ich irgendwie auf der anderen Seite von der Schlucht. Hä? Ich will raus. Ha! So. Move out of the way, or I cut my way through. Was? Oder ich schneide dich durch. Ist das nicht eine wunderschöne Nacht? Entschuldigung, aber ich muss weiter. Schon mal bemerkt, wie ähnlich alle diese Straßen hier sind? Mein Name. Eine Wunder. Ist das nicht eine wunderschöne Nacht? I sure hopes you had some more important to stop me for. Schon mal bemerkt, dass all diese... Ever notice how all these roads start to look the same? Yeah. Now that you mention it, they do. It's probably just that we're tired. Mein Name ist Guybrush Threepwood und du bist des Todes. My name is Guybrush Threepwood. Prepare to die. So, mein Schwert wird dich aufspießen wie ein was Schaschlik. Soon you'll be wearing my sword like a shish kebab.
first, you better stop waving it like a feather duster. Soon you'll be wearing my sword like a shish kebab. Hä? Das hatten wir doch gerade. Dann mach nicht damit rum wie mit einem Staubwedel. First you better stop waving it like a feather duster. So, ist ja gut, wenn er sofort denselben Spruch gleich nochmal sagt. Ich hatte mal einen Hund, der war klüger als du. I once owned a dog that was smarter than you. I'm shaken, I'm shaken. Du kämpfst wie ein dummer Bauer. Junge, bist du hässlich. Was für ein Schwächling. You fight like a dairy farmer. I'm shaken, I'm shaken. Gut, viel hat mir der jetzt nicht unbedingt beigebracht. So. Komm, da kommt er eh schon der Nächste. Mein Name ist Guybrush Threepwood und du bist des Todes. My name is Guybrush Threepwood. Prepare to die. So, mein Schwert. Ich hatte mal einen Hund, der war klüger als du. I once owned a dog that was smarter than you. He must have taught you everything you know. Have you stopped wearing diapers yet? Windeln. Dann mach nicht mit. Wie passend, du kämpfst wie eine Kuh. How appropriate. You fight like a cow. There are no words for how disgusting you are. Meine Hässlichkeit ist ja schön. Könntest du das bitte wiederholen? Ich gebe auf, du gewinnst. Nee, er muss dir das Fechten beigebracht haben. Nee, ach ja? Oh, yeah? So, das war wohl nix. Wir können ja nicht jeden Kampf gewinnen. Kommt hier einer rüber? Ja, ich brauche nur in der Kreuzung hier stehen bleiben. Mein Name ist Guybrush Threepwood. Prepare to die. Ich hatte mal einen Hund. Nee, du kämpfst wie ein dummer Bauer. Du trägst immer noch Windeln? Have you stopped wearing diapers yet? Why? Did you want to borrow one? Könntest du sie für eher gebrauchen? You have the manners of a beggar. Ach ja. Oh, yeah? Ich antworte nur auf ach ja, wenn man so. Du trägst immer noch Windeln. Was waren das? Was waren das? Wieso? Die könntest du viel eher gebrauchen? Why? Did you want to borrow one? Mein Schwert, ich hatte mal einen Hund, du kämpfst wie ein dummer Bauer. Dummer Bauer? Dummer you Bauer. You fight like a dairy farmer. How appropriate. You fight like a cow. Ach, den haben wir schon. Scheiße. Uncle! So. Jetzt müssen wir hier noch ein bisschen versuchen, die Schwertkämpfe zu meistern. So. Wird jetzt ein bisschen langweilig, aber ich mag die Schwertkämpfe. Das ist was anderes. So, ich hatte mal einen Hund, du kämpfst wie ein Bauer, du trägst immer noch Windeln, du hast die Marine, was? Die Manieren eines Bettlers. Marine, wieso lese ich Marine? You have the manners of a beggar. I wanted to make sure you'd feel comfortable with me. Ah, guter Spruch, muss man sagen. You have the manners of a beggar. Ach komm, jetzt kommt das gleiche gleich nochmal. Äh,
Wo ist es denn? Ich wollte, dass du dich wie zu Hause fühlst. I wanted to make sure you'd feel comfortable with me. Okay, mein Schwert wird dich aufspießen. Nee, Junge, bist du hässlich? Keine Worte beschreiben deine Hässlichkeit. There are no words for how disgusting you are. I'm shaken, I'm shaken. Ja, jetzt weiß er das nicht. Was soll die Kacke? Ich hatte mal einen Hund. Nee, du schimpfst dich einen Piraten. You call yourself a pirate? I'm insulted you'd even try to use that insult on me. My handkerchief will wipe up your blood. Ach ja? Oh, yeah? Ah, jetzt ist wieder vorbei mit uns. Aber es wird besser, es wird besser. Wir bekommen ein paar Sprüche endlich dazu. So, ja, mein Name ist Guybrush Threepwood. Du bist des Todes. Geronimo. Mein Schwert, mein Taschentuch werde ich dein Blut auffischen. My handkerchief will wipe up your blood. So, you got that job as janitor, after all. Interessant. I've spoken with apes more polite than you. Ich kenne Affen, die haben mehr drauf als du. Ich glaube, die haben wir noch nicht. Er muss dir das Fechten beigebracht haben. He must have taught you everything you know. I'm not gonna take your insolence sitting down. Weiß ich auch nicht. Was? Ach ja? Yeah. Ja, wir sind mal erledigt, haben aber zwei neue Sprüche. Wie viel werden das denn noch werden? Das ist ja schon einiges jetzt. Stopping a pirate can be dangerous to your health. Komm. My name is Guybrush Threepwood. Prepare to die. Mein Schwert. Mit meinem Taschentuch werde ich dein Blut auffischen. Haben wir auch schon. Ich hatte mal einen Hund. Du kämpfst wie ein Bauer. Du trägst immer noch Windeln. Du hast die Manieren eines Bettlers. Dein Schwert hat schon bessere Zeiten gesehen. I'm not gonna take your insolence sitting down. Oh yeah? Oh man, jetzt kennt er das nicht. Keine Worte beschreiben deine Hässlichkeit. Ich kenne einige Affen, die brauchen mehr, die haben mehr drauf als du. I've spoken with apes more polite than you. Oh yeah? Oh man, weißt du eh nix? Du bist ein Loser. Aufspießen wie ein Schaschlik-Spieß habe ich, glaube ich, schon. Soon you'll be wearing my sword like a shish kebab. First, you better stop waving it like a fan. Ach ja, Staubwedel, genau, das war's. You fight like a dairy farmer. Dairy farmer, irgendwas mit Kuh. Wie passend, du kämpfst wie eine Kuh. How appropriate. You fight like a cow. Oh, wir haben ihn besiegt. Er wusste ja auch nichts, aber rein gar nichts. So, der nächste bitte. Danke. So, mein Name ist Guybrush Threepwood und du bist des Todes. So, mein Schwert, mein Taschentuch, ich hatte mal einen Hund. Du kämpfst wie ein dummer Bauer, du trägst immer noch Windeln. Du hast die Manieren, dein Schwert hat schon bessere Zeiten gesehen. I'm not gonna take your insolence sitting down. Your hemorrhoids are flaring up again, hey? So. I'm not gonna take your Ach komm, jetzt sagt er schon wieder gleich dasselbe. Down.